Do drun gibt's eine Hütte, gell? Jetzt mal du, Vieh. Wobei, do gibt's noch mehrer. Werd wahrscheinlich noch e bissel dahiziehen. Mit Solstheim. Wer is des do? Wer ist da? Die Thalmor sin des do. Bruder. Jetzt is er hie. Die Zeche der Thalmor. Dann sin sie do. Auf Solstheim. Einen Key, wer hat denn den? Eine handgeschriebene Notiz. Und die wollten den Schmied brechen. Aha. Jetzt hab sie zerbrochen. Herr Schmied. Leben mer noch? Wart einmal. Das gleich mal die Knete. Haben die Thalmor gesoffen? Aha, da is er. Ich werde hier gefangen gehalten. Bitte, ihr müsst mir... Baldur, wie schaut's denn aus? Fremdling, ich erinnere mich an euch. Ihr habt doch die Skaal von dem dunklen Zauber befreit. Dank sei dem Allschöpfer, dass ihr gekommen seid. Diese verfluchten Elfen haben mich entführt. Das Wort Thalmor sagt mir nichts. Aber wenn ihr die Elfen meint, sie haben versucht, hinter die Geheimnisse des Stalhrim-Schmiedens zu kommen. Ihr Anführer, ein Elf namens Ancarion, besitzt eine Karte. Er sagt, auf ihr sei eine geheime Stalhrim-Quelle verzeichnet. Sie haben ein Schiff. Sie haben mich dorthin gebracht und mir die Karte gezeigt. Ihr findet es an der Nordküste der Insel. Bitte lasst nicht zu, dass Ancarion seine Waffen herstellt. Tötet ihn oder lasst ihn am Leben. Aber nehmt ihm die Karte ab. Sie gehört den Skaal. Ich werde zum Dorf zurückkehren. Bringt mir bitte die Karte dorthin, sobald ihr sie habt. Und vielen Dank. Die Karte. Möge der Allschöpfer eure Tage segnen. Ja, bloß nix. Pass auf. Buam. Ancarion steht auf dem Speiseplan. Gibt's da hinten noch mehr? Ja, pass auf, da drüben gibt's noch eine Höhle, gell? Da hab ich was von den Dwemer. Wo ist die Höhle? Genau vor meiner Nosen. Scheiße, gib mir die um. Höhle, ich komme. Ein Zeimer durchs Gebirge. Dort rund. Die Frostmondschlucht. Also, die brauchen Prügel, oder? Hätt ich gesagt. Vielleicht aber nicht. Halt! Ihr habt hier nichts zu suchen. Zieht weiter. Rackle, möchtest du von mir? Einen Moment. Ihr seid einer von uns, nicht wahr? Ein Werwolf? Dann seid ihr hier vielleicht doch richtig. Vergebt mir. Ich bin Raquel vom Frostmondrudel. Willkommen, Bruder. Was ist sie? Willkommen, Bruder. Seit ich geboren wurde, meine Eltern waren Mitglieder des Rudels. Damals, als Majnis Vater der Leitwolf war. Nachdem sie gestorben waren, kümmerten sich Majni und Arka um mich, lehrten mich die Jagd. Ich bin nicht so gut wie sie, aber ich tue, was ich kann. Wieso denn? Habt ihr gesehen, wie sie dort leben? Sie hocken hinter ihren Mauern und zittern vor jedem Aschehüpfer, jedem Netch. Nein, ich bleibe lieber hier. Hier bin ich frei, kann jagen und leben, wie ich will. Gute Jagd. Was? Akar? Mit dir? Akar, Majnis Bruder. Ich jage, er redet. Geht und redet mit ihm. Hirsche, Säbelzahntiger, Rieklinge, Wildschweine, Bären. Ich gehe bald auf die Jagd. Geht und stört Majni. Verstehe, die fressen alles. Willkommen, Bruder. Willkommen, Bruder. Viel zu lange schon ist uns keiner mehr von unserem Blut begegnet. Ich bin Majni, Leitwolf des Frostmondrudels. Ihr seid hier willkommen, solange ihr unser Gesetz respektiert. Ja, manche auf Solstheim sind noch reinen Blutes, schon seit Jahrhunderten. Wir haben den Segen von Fürst Hircine angenommen. Ihr kennt das ja. Die Schnelligkeit und Stärke des Tiers, das Jagdfieber, der Triumph beim Erlegen der Beute. Das ist unsere Bestimmung, unsere Art zu leben. So war es für meinen Vater und auch für seinen Vater zuvor. Und ich freue mich über jeden, der diesen Weg geht. Vielleicht findet ihr noch ein paar andere. Streuner, einsame Jäger. Aber unseres ist das letzte echte Rudel, das es noch gibt. Fleisch, Felle, Knochen, Jagdtrophäen. Aber damit könnt ihr wenig anfangen. Eine Sache gäbe es da noch. Seit den Tagen der großen Jagd verwahrt unser Rudel einen Satz Ringe, die Fürst Hircine selbst gesegnet hat. Ich spüre, dass ihr in seiner Gunst steht. Für euch werde ich mich von ihnen trennen, wenn ihr meinen Preis bezahlen könnt. Hier, seht euch um. Pass auf, Kohle oder kone? Das heißt, lohnt sich gar nicht. Bin schon fort. Lebt wohl. Also Kumpel, mit Werwölfen hab ich nix zu tun. Auch wenn ich die Bestie hinter mir hab. Da darf ich reinschauen, ganz gut. Ihr wisst, dass ihr hier nichts zu suchen habt. Zurück! Wer warnt da? Was gibt? Ja, ja, ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Bis auf Weiteres. Mein Rudel lebte in den Bergen im Nordosten, bis es ausgelöscht wurde. Verdammte Werbären. Majni will mir helfen, mein Gebiet zurückzufordern. Bis dahin jage ich mit ihm. Danach werden wir sehen. So, ich sag mal, da gibt nix, oder, bei denen? Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Die hausen da grad, ja gut. Ziehen wir ab. So, ich wollt eigentlich da hin, die. Zum schwarzen Buch. Da seid ihr ja wieder. Ja, pass auf, da taucht irgendwas auf. Zu meiner Linken. Der Altar von Trond. Aha, wer war das? Die Höhle von Trond. Bumm, Madels, schau mal rein, wenn mir schon da sind. So, ich sag mal, waren das Rieklinge? Irgendetwas Oder was Schlimmeres? stimmt hier nicht. Seid vorsichtig. Ich glaube, wir bekommen Probleme. Ja gut, keine Rieklinge. Ein Hexenrabe. Des Luder. Isobel, mir wurscht, wer des is. Die schlacht ma schon. Wollt die plaudern? Ich net. Mit Hexenraben unterhalt ich mich net. Bumm, mir reicht jetzt. Schluss mit dem Geplänkel. Wieder Jungs. Also. Du, geh erscht. Bleib mir fern. So, was haben die gemacht da drin? Aus ihr Unwesen getrieben? Also Isobel, du bist mir net geheuer. Der schluckt jetzt. Ein Valastein. Abgeschlossen, passt. Bumm, aussi. War ein kurzer Ausflug. So, wir müssen grad nochmal da mitgehen. Ich glaub, wir rennen da mit, ha? Was sagt ihr dazu? Das ist ein guter Plan. Pass auf, bin ich da wieder. Und wir müssten mit da mit. Laut Map. Pass auf, da hinten war der Grab. Da war noch eins. Da könnten sich eventuell die schwarzen Bücher befinden. Pass auf, wie schaut denn da aus? Relativ blutig. Woher seid ihr gekommen? Die Schneewehenruinen. Was ist denn da los? Ein Werbär. So was gibt's. Zeit zu sterben. Entschuldigung. Was? Ihr Wehrdeppen? Oh. War der Wildgeiß, der geflogen ist. Werbär, da bin ich durchgemacht. Ich glaub, mi laust der Bär. So muss ich renna, gut, dass ich brenne. Oh. Wer durchgeflogen? Serana, hat er di von die Socken gehaut? Schon, oder? Ein bissel. Der Werbär, sind schon zwei. Bumm, er drei durch. So, raus. Mein Schwacher, geht es? Kann ich ihn rufen? Scheinbar nicht. Toll. Blindgänger. Vielleicht fehlt mir die Power. Kann auch sein. So, Meister der Rose. Mitmischen. Wir schlachten ein paar Bären. Diese Werbären. Ja, ich spiele diese. Der Werbär, so hab ich ihn versenkt. Jetzt bin ich wieder unten. Wo ich eigentlich da will. Sagt mal, Brüder und Schwestern, später nicht mit den Bären. Wo ist er? Der drei, wie geht da rein? Wenn er was möchte, dann soll er kommen. Der Weg ist der gleiche. Das Hügelgrab. Geht's da rein? Da ist zu schön. Da ist ein Grab. Unterirdisch? Nein. Er schwimmt da rum, schön die dumme Sau. Keine Spur von ihm. Sauft der ab? Schaut nix aus. Jetzt hätt ich mal, ich kann auch nicht mehr schön. Wo haben wir Licht? Das, was siehst. Ein Fell. Haben sie ein Karnickel geopfert? Und mehr ist da nicht, oder wie? Wo ist der Bär? Er ist ersoffen. Na, da ist er. Der Werbär. Versenkt, würd ich sagen. Der muss die Deppe erst erschlagen. Werbär, ich komme. Okay. Abgeschlossen. War das alles, oder wie? Ja, pass auf. Da bin ich aufgeflogen und da bin ich runnergekommen. Wie gibt denn sowas?